Ay caramba, ay caramba, ay caramba. So, da gemütlich meine Bongi füllen. Wunderbar. So. Yeah. Einen haben wir noch, einen haben wir noch. So, Comunistas Bitches, was geht, Leute? Herzlich willkommen da bei mir, Green Jay. Sorry. Hoppala. Ja, das war jetzt ein bisschen doof gewesen. Hätte ich zuerst müssen die Bong sauber machen, bevor ich sie einfülle. Habe ich jetzt voll nicht daran gedacht, ich Idiot. Oh, habe kommentiert, der Kommentar von kommentierenden Kommentar, Bitches. Was geht, my friend? Wer will was von mir? Was geht? Zaubermann, mein Zauberbrudi, was geht, was geht? Herzlich willkommen, mein Brede. Ja. Gut, gut, sind wir wieder da. Wo bin ich überhaupt? Das ist immer eine gute Frage bei Grinch, wo bin ich? Was bin ich? Warum bin ich? Wie bin ich? Wer bin ich? Ich weiß sie nicht. Kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentar von zu die kommentierte Kommentar kommentieren tut. Bre hab endlich neue TV. Oh! Nice, Bre, nice. Ein guter TV, große TV? Ist Curve TV? Was ist für TV? Sagst du mir? So, das könnte man eigentlich mal machen und dann das da noch. Hä? Aber zuerst, meine lieben Bitches. Kann ich da... Nein, ich kann da nicht schnell Reis hinmachen, aber da hier kann ich. Klinik von Hope County. Reisen. Absprung verkacke ich eh wieder, weil ich dumm bin. So, kommentiert das Kommentar. Was habe ich verpasst? Machst du kleine Bildschirm, scheißen Handy. 80 Zoll, wow. 4K, Ultra HD, ah, nice, nice. Samsung, oh. Nice, nice, bre, nice. Geil, geil, geil. It's nice, it's nice. Ich weiß nicht, was ich ohne Kim machen würde. Sie denkt immer für drei. Also. So. Oh, Kitty. Hey, Kitty. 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 Lass mich dich streicheln. Kitty! Geht doch. Oh, süßes Kitty. Oh, ich liebe dir. Ich liebe dir. Ich liebe dir, liebe dir, liebe dir. Oh, ich liebe dir. Dir, ich liebe nicht. Ich liebe nicht dir. Hey. Hey. Fotze. Kitty. Kitty, komm her. Kitty. Kitty. Kitty, komm her. Kitty, komm her! Kitty! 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 Oh, Kitty. Der ballert, Bro. Glaub ich dir, Digga. Glaub ich dir, Alter. Geil, geil. Was hast du gefunden? Was tötest du da? Was? Okay. Puma hat Puma gekillt. Oh, gutes Kitty. Hey, mach da nicht so Lärm, du Fotze da oben, wo auch immer du bist. Dort, dort. Dort. Oh, du Fliegenfotze, du. So, okay. Yay, Kitty! Komm, meine kleine Schlampe, komm da rauf, komm. So, dort hinten dürfen wir Leute umbringen, ha? Also, gehen wir mal dort hinten. Oh, aber kommentiert, der Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Kommentar lautet: Sanitarium. Dieser Kommentar wurde gelöscht und der Benutzer gesperrt. Ach so. Alles klar. Ja gut. Willkommen, Digga, ne? So, okay, jetzt muss ich da noch kurz diese Handy wieder umstellen, hier auf Netflix vor mir, weil ich bin hier gerade so, ja, ich schaue hier gerade so diese Jägerserie da, wo ich jagen, ganze Zeit jagen, immer jagen, diese Gott. Mitzi! So, befreie Sektenaußenposten, machen wir! So, okay. Schauen wir von da oben mal. Deko! Wunderschöne Dekoration da. Man muss einfach sagen, die Sekte hat Geschmack. Was Dekoration angeht, die sind ganz oben. Die sind mit dabei. So, Tag 1. Die Schusslinien von der Plakatwand und dem Kraftwerk aus sind nicht so gut, wie ich es mir gewünscht habe. Die Peggys sind auf dem Bahngelände eingezogen, sie wollen wohl Metall. Morgen werde ich den Wasserturm erkunden, um sicher zu sein, dass ich alles ausgekundschaftet habe. Dann geht es los. Ich hab ihre Kirchenlieder so satt. Ja, ich auch, bre, ich auch. So. Also, Digi. Dort hinten haben wir Türmli. Und dort haben wir ein Türmli, hä? Okay, aber warte, wenn ich jetzt da mein Dings da nehme, kann ich dann nicht da das Dings da kaputt schiessen? Doch, kann ich. Und da machen wir mal... Ah, nein, falsch. Diesen. Bye, bitches. Have fun with my kitty. Das Ziel ist nicht gut. Da sind Verbündete. Deine Mutter. Kitty, komm da hin. Alter, du Hure Seegurke. Jetzt lauf schneller. So, los. Bombe fallen. Oh, scheiße. Das hat nicht funktioniert. Ich sehe es. So. Geh weg. Bombe fliegt. Yes! Nice one. Nice one. Nice one. Bye. Have a great time. So, okay. Wo sind die Gegners? Wo sind die Gegners? Nur noch 100 Meters. Bam! Voll in die Klöten, Biatch! Ich hab's in Sicht. Ja, Mann, gib ihnen. Los, Bombenbre. Lass fallende Bombe. Ey! Ey, du Hundesohn, du Elende. Bam! In die Klöten, Bitch. So. Ich habe dich zu einer Frau gemacht. Ja, was? Das war's schon. Okay. Ja gut. Easy. Stylisch und so. Ich glaube, ich habe noch bekommen kommentiertes Kommentar von kommentierenden, kommentierenden, kommentierenden Kommentare kommentieren. So. Jay, du Schweizer Kartoffel. Schau mal Chat. Ich schau mal Chat. Ich bin da, du deutsche Pferdeapfel, du. Jay, ja, ich bin ja da. Ich bin da, Bruder. Bruder. Ich bin da, alles gut. So. What happened? Was war das? Okay, I don't fucking know, I don't know. Kommentierte Kommentar. Ah, lach, lach, lach. Okay. Oh, habe Foto bekommen. Ach so, ja, ich gehe gucken. Foto ansehen. Oh. Schuss. Diese Fernseher Schuss. Nein, Alter, ist geil, echt, Mann. Gönn dir, gönn dir. Digga, echt nice, Mann. So, benutzen Seilrutsche, ne? Hui! Trinkwasser. Kein Wasser für euch. So, was haben wir da? Der Kollaps hat begonnen. John will, dass wir so viel mit Bliss versetzten Dünger wie möglich in diesem Silo lagern. Aber seid vorsichtig, das Zeug ist hochexplosiv. Chabum. Wir werden gemeinsam zu den Toren von Eden marschieren. Ja, dort schicke ich euch alle gemeinsam hin. Ganz genau, siehst du richtig, ganz korrekt. So, ja. Willst du meinen alten haben? Mit Unterschrift auf der Rückseite? Klar, Digga, gerne. Neue Fernseher kann man immer gebrauchen. Schick rüber das Ding. Mit deiner Unterschrift sowieso geil. Dann habe ich was, das ich versetzen kann, wenn ich mal wieder pleite bin. Nein, Alter, aber gerne, gerne. Nehme ich immer gerne. Ah, warte da, ich muss da so Pause da bei Video, ich muss mich nicht selber hören, weil meine Stimme ist für mich sehr, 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 sehr nervtötend. Nicht wie für euch, wo ist nur ein bisschen nervtötend. Für mich ist das so. Bäh. So. Hab Angebote für 17K. Wie viel zahlst du? Ich zahl dir 18J. Bam. Digga, nein, Alter, dann nimm das doch, dann mach das. Gib das aus, hau das raus, mach noch mehr draus. Hol dir Angebote rein. Geh auf 25.000 hoch, Digga. Bro, verkauf den und dann bekommst du mal eine fette Spende. Oh, ich lieb dich, Digga. Ich lieb dich. Das ist so süß von dir. Geiler Typ, Mann. Mein Zauberbrudi. Was ist denn 18J? Na, keine Ahnung. Du sagtest 17K und ich dachte, ich sag mal 18J. Ich meine, Weiß man ja nicht. Kann man vielleicht auch was mit anfangen. Ich meine, K steht für 1000. Wer weiß, vielleicht steht J ja auch für was. Kim kann gut schießen. Bis zum letzten Monat hat sie auch trainiert. Aber So. Von einem Arzt meinte, es wäre sicherer, damit aufzuhören. 18 Yoda. Ja, Digga, Alter. Siehst du, da haben wir schon. 18 Yodas gebe ich dir dafür. Willst du so den alten Yoda oder willst du Baby Yoda? Oh, interagieren. Die Arbeit am Bahngelände darf nicht aufhören. Das geerntete Metall wird entscheidend für unser Überleben sein. Wir müssen für John weitermachen. Es bleibt noch genug Zeit zum Ausruhen, wenn wir gemütlich und vor allem sicher vor dem Kollaps unter der Erde sind. Okay. Ja, ich habe zugehört, natürlich. Was auch immer. So. Aber bitte hinten die großen flauschigen Türlich, Digga. Natürlich. Je flauschiger, desto besser, Alter. Ja gut, das klatscht nix. Na, ne, das mag ich ja gar nicht. Aber entdecken muss sein, entdecken muss sein. Ich habe entdeckt diese Scheißen, du. Oder soll ich fragen? Ah komm, ich frage. Scheißen drauf, ich frage, ich frage. Am 19. Juni 1964 gab Clutch Nixon, der größte Stuntman der USA, einen Junggesellenabschied für seinen Freund George Rye. Ah nein, Flugzeug, laber nicht, halt die Fresse. 3 Wochen. So, was ist das? Da liegt einfach so ein. Double Kill. Okay. So. Aber was gibt's da oben? 200 Meter da lang, okay. Grinche rennt, Grinche guckt. Kennst du Sonos? Nein, was ist das? Jetzt klinge ich wahrscheinlich wieder saudumm, ne? Aber es ist besser, man sagt die Wahrheit, als da irgendwie was da vor sich hin zu labern, das sowieso keinen Sinn ergibt, so wie jetzt. Boom. So. Kennst du Bose? Ja, kenn ich. Also so Bose Soundsysteme, ne? So. Alter. Vogelviechers des Grauen. Boom. Mein Vogelvieh. So. Geplündert. Was ist mit dir? Nicht so faul rumliegen da. Musst du mich gar nicht so anstarren da. Hey. Kleines Gerugenfetz, das du. Ih. Du siehst ekelig aus. Ih. Nee. Treffe nicht diese Hurensohn, diese. Dein Foto gesendet, ich gehe gucken Foto. So, gucke hier, mache Cookie Cookie. Lucky Lucky. Ah, okay. Ah, okay. Ah, das ist auch Soundsystem. Ach so, ah, nice. Ich fett diese. Oh, bin ich das Gelapsi mit dem Dings da? Bumst aber nicht der Hand haben. Ups, Entschuldigung. Wollte ich nicht. So. Meine Oma hat mir das Schießen beigebracht. Ich war viel zu jung. Ich warte, bis mein Kind mindestens 5 ist. So. Sinnvoll. Vielleicht irgendwie da nach oben. Aber ich weiß nicht, wie. Von außen vielleicht. Maybe. Kann ich da raufklettern? Nein, okay. Ich sehe aus wie Assassine, bin ich aber nicht. Okay, verstanden. Ja. Da. Das ist mein Weg rein. Von dort oben. Okay. Du, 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 du. Du, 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 du. Grinche jagt, Grinche macht tot, Grinche siegt hier. So, okay. Warte, jetzt muss ich nur noch dort raufkommen, ah? Tja, das geht jetzt wie am besten. Ich kann's kaum erwarten, dass dieses Kapitel in der Geschichte Montanas abgeschlossen ist. Das sieht aber ziemlich gerade aus, das Seil. Hä? Könnte ich doch einfach nur den Tag genießen. Da ist es immer noch drüber gespannt. Immer noch gespannt. Einfach am Seil nachlaufen. Vielleicht finden wir ja da den Weg. Ha? Du, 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 du. What the fuck? Ich könnte einen Flieger auch mit Geil! Ein Adler! Mein Adler! Nice! Okay. Okay, das sieht irgendwie knifflig aus. Digga, was ist denn das für ein hure Seilpark, Mann? Alter! Bei Thors Hammer, wie weit ist das noch? Du darfst jetzt bitte mal Seil rutschen. Komm ich da nicht? Doch, da komme ich an. Fuck you, Alter. Da ist schon wieder diese gottverdammte Sonne. Tja, was haben wir da? Nein, brauche ich nicht. So. Geht das jetzt fließend? Ah, das geht fließend. Tipptopp. Okay. Easy. Gut, dann ist das der Weg. Alles klar. Okay. Es ist halt noch fraglich, komme ich dort über? Ja, voll. Okay. Ohne Kim machen würde. Die denkt immer für drei, weißt du? Ho, ho, ho. Langsam. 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 So. Au. Yay! I did it! So, nice one. Cool. Okay, und da liegen wieder ein paar Sachen drin, die können wir natürlich wieder mitnehmen. Ganz viel Money, Money, Money. All I want is money, money, money. Ich liebe diese Geld. Leider nicht, ich habe keine. Ich bin so arm bin ich. Kann mir nichts leisten, nichts leisten, nichts da. Weil ich bin ein Noob, habe keine Arbeit. Au. So. Okay. Da, also. Kim hat 4K auf Insta seit heute. Nice. Und dann komme ich von der Seite mit 120 Follower. Sorry, 125. Nein, sogar 126. Ah, schön, schön. Ah, cool für Kim, freut mich. Nice. So. Ah, da steht noch was. Beim Turm ist alles eingerichtet. Man braucht lange nach oben, aber runter ist es eine kurze Fahrt. Wenn die Kacke am Dampfen ist, flitzen wir nach Kacken vorbei. Was? Egal. So. Bist du Kuh? Hey! Hey, Kuh! Bam! Schlage dir! Schlage dir! Schlage dir! Hey! Stehen geblieben! Moment! Schlage dir mit Bambus! Komm her! Nein! Nix da, Mu! Du frisst jetzt Bambusrohr! Komm her! Kuh! Kommst du her! Hey! Kuh! Hey! Hey! Kuh! Bleiben stehen, Kuh! Bleiben! Ey! Kuh! Ey! Stopp! Kuh! Ey! Bleiben stehen! Ey! Ey! Ha! Meine Kuh! Ah, plündern voll. Okay. Tja, doof. Kommentiertes Kommentar? Bleib stehen! Lachkick. Geil, geil. So. Ah, scheiße, ein Kuh kann ich nicht mitnehmen. Okay. Geh weiter. Bambus! Hui! Squad Aqua ist online, okay. Was kann ich als nächstes wieder machen? Da ist noch eine. Mal hier. Reihe ist Kürbisform. Warte, hat's da nirgendwo irgendwie Helikopter? Ich bin ein Helikopter, ist mir egal. Ja gut, dann machen wir kurz da diesen da. Hä? So, Absprung! So, zauber mal. Bro, haben noch einen Clip von dir. Darf ich den bei mir hochladen? Ja, Digga, gerne, gerne, klar, Alter. Hau raus, Diggi. Bin ich immer froh drüber, freut mich. Geil, geil, geil. Alter. Und übrigens, Zauberbrudi, du musst mich da nie fragen, ne? Du darfst hochladen, was du willst. Da hast du hier offiziell von mir Erlaubnis, ne? Und Michael Amund, hast du Far Cry New Dawn? Ja, hab ich. So, gleich wieder da, Bro. Und ja, alles gut, Digga. Gönn dir, gönn dir. Und Michael schreibt noch, ich habe auch Far Cry 5. Ja, Digga, wenn du mir damit sagen willst, du willst mal mitzocken, dann kannst du mir gerne eine Anfrage schicken und es lässt sich schon einrichten. Was höre ich da? Hallo? Hallo? All I need's a bag of weed to really get a kick. Scheiße doch. So. Skunkhaut. Was wie jetzt? Was war das? Hallo? Ist da wer? Hallo? Oh, hey! Bambus! Ja. Bam! Bambus! Jetzt hol ich da Heli Chopper und dann machen wir das fettes Boom. Und erst noch Beute verkaufen. Schnellverkauf. Dieser gut. So. Yes. I want to do this. So, nein, frage trotzdem wieder. Auch einfach aus Anstand. Ah. Oh. Tschüss, Bruder. Aber musst du wirklich nicht. Aber ist voll korrekt von dir, danke dir. Geiler Typ einfach, Mann. Geiler Typ. Und Michael schreibt, wie heißt du auf PS4? Ich heiße Pizzaschnecke 33. Geiler Name, Digga. Ich bin auch auf der PS, bin ich GreenJ420. Steht auch noch in der, ich kann nicht reden, in der Beschreibung. Und Jasmin hat geschrieben, hey! Hi Jasmin, willkommen! So. Bin ich gerade das, was man ein Gut. Einsteigen, abfliegen. Hui! Let's get up here, alle sind bei dir. So, 1,5 Kilometer. Okay. Also, dann schauen wir doch da mal rein, wie wir das da machen. Ob wir da einfach gerade schnell alles können wegballern oder ob ich da einen anderen Plan brauche. Mal schauen. Nachtflüge sind schön, aber die Feinde sind halt schwer auszumachen. So. Ein bisschen fliegen, diese gut, ein bisschen fliegen, diese macht Mut. Oh, ein Auto. Smart. Ah, da ist ja gar niemand neben mir. Ah, schade. Di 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 di. Da vorne ist Alarm. Nur ein Alarm, hä? Okay. Hier wollte immer irgendeiner mitgenommen werden. Ja, gut. So, kein Alarm. Töte keine unschuldigen Zivilisten. Hab ich doch gar nicht. Ihr könnt mir nichts beweisen. Ich war das nicht. Hey. Wer schießt wo? Hey, hey. Hey, Fotze. Ja. Ah ja, bla bla bla. Wer will was? Hä? I cannot see you. Ah. Okay. Easy. Kein Alarm. Ja, nice one. Läuft. Haha. Burn, bitch. Yeehaw! Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Went down, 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 but the flames went higher. Weißt du, jeden Herbst And it fahren hier die burns, Familie burns, burns, the ring of fire, Da vergisst the man oft, ring dass of es die kleinen fire. Dinge sind, die So, uns kommentiert besonders es. Michael, okay, dann schicke ich dir eine Freundesanfrage am Freitag, okay? Und ich lasse ein Abo da und ein Like. Nice, Bruder, danke dir. Geil, geil. Ja gut, dann freue ich mich drauf. Ah, geil, Alter, danke dir, Mann. Nice, freut mich wirklich. So, und dann, was haben wir da? Wie du die Kultisten losgeworden bist. Ja, danke, mit fettem Boom. Bären wie diese habe ich noch nie gesehen. So. Meine Oma hat mir das Oh, Schießen Kiste. beigebracht. Ich war viel zu jung. Ich warte, bis mein Kind mindestens 5 ist. Okay. Sonst nichts Interessantes da. Ja, dort hinten noch so Prepper-Versteck, ja. Okay. Ja, was willst denn du mir sagen? Hallo, Fotze. Wir sollten Frank mal einen Besuch abstatten. Nein, Hört sich an, als steckt er ziemlich in Schwierigkeiten. Nein. Ist mir egal. Psst. Gut, also da bin ich wieder. Dann würde ich sagen, schauen wir mal schnell auf der Map, was wir jetzt machen. Was haben wir überhaupt noch zu erledigen? Ich habe schon relativ viel gemacht. Ich warte bitte kurz. Okay, ich bin schon wieder da. Ist nichts Wichtiges gewesen, so. So, dann. Und hast du den Burgerbär und die Katze und den Hund? Die Katze, ja, den Burgerbär, den hole ich mir noch. Der ist da oben in Jacobs Region und da mache ich dann erst weiter, wenn mein Kumpel hier auch wieder dabei ist. So, und ist online, Bro. Okay. Alles klar, alles klar. So. Und wo hast du das online gestellt, Bruder? Ich sehe gerade so nix. Nein, zeigt mir gerade nichts an. Wo ist denn das? Schau mal schnell an. Ich hab geguckt, hab da nichts gesehen, Bruder. Aktualisiere meinen Kanal, Bruder. Okay. Warte, warte, warte. Warte, warte, warte. Warte, jetzt zeigt's mir gar nichts mehr an. Instagram. Mal gucken hier. So. Also, das ist der falsche, wa? Hoppala. So, da hier. Nein, ich sehe da echt nichts, Bruder. Ich sehe nur da, nur zwei Bilder. I can see nothing, my brother. I can see nothing. Und Michael hat noch geschrieben, okay, gute Nacht, gute Nacht. So, okay, dann ab zum Prepper-Versteck. Mit Bambusrohr voraus. Hui. So. Immer wenn ich rein, steht die Welt gut still. Und ich bin wieder um Nachtzeit, denn immer wenn ich rein, fällt die Last von mir. Und ich fühle mich auf einmal frei. Was tust denn du da? Hey, warum verbrutzelst du Schweinchen? Hey, hört auf zu brennen. Hey, pfui, böse Schweinchen, nicht brennen. Pfui. Was tust denn du da? Hey, stehen geblieben. Also, wo ist Schatz? Ja. Bestimmt die Bergungsstätte draußen Ja. am See. Okay. Da gibt sicher so einiges, was du gebrauchen könntest. Super, danke schön. Und das ist für Töten von Schweinli, du Hund. Arme Schweineli. So. So, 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 so. Auf YouTube, Bro. Ach so. Ups. Entschuldigung. So, jetzt komm schon. Dude. So kann ich dich jetzt nicht hier über Dings anklicken. B, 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 B. Bring die Jagdsaison ständig durcheinander. Digga, what the fuck? Du bist voll der Killer, Abo hast du. Komme von Zaubermass Video. Geil, Alter, geil. Danke euch, Mann. Dankeschön. Alter, wieso finde ich deinen Kanal gerade nicht, Brudi? So, komm, dann machen wir das anders. Hier mein Kanal und dann hier auf meine Kanäle hier, Kanäle und dann hier, wo habe ich dich dann, mein süßes Zauberschatzi? Wo bist du? Schiet da Pflaume bei no, schau low, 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 low. Da! So, also, gucke ich hier mal rein, ne? So, was ist denn los hier? Ja, da geht Fleisch. So. Handy am Vibrator, mhm. Anzeige bockt. Anzeige bockt? Was für Anzeige bockt? Jetzt da im YouTube. Mhm. So. Hier würden wir alle verhungern. Hier muss man sich sein eigenes Essen jagen. Ja, pack doch nicht. Die Anzeige oben rechts. Also danke für die. Ah, geil, Alter, geil. Ah, Hammer, Bruder, Hammer. Warte, da muss noch ein Kommentar runter. So. Nice. Einfach geil, Digga. Einfach geil, Mann. Hammer, der Typ, Mann. Alter, das habe ich schon total vergessen, ey. Ich bin auch manchmal mega dämlich, Alter. Ja, manchmal muss ich über mich selbst lachen. Autsch. Was geht? Es geht? Du willst mir was erzählen? Auf dem Berg gesehen? Ja. Jemand sollte sich das mal ansehen, bevor die Peggies da sind. Okay. Wer weiß, was man findet. Ja, Mann. Ups. Fotze. Hm. Das ist doch nicht normal. Okay. Was war das denn? Hallo? Ey, du! Geh runter! Au! Come on! Geh runter! Geh runter, Fotze, geh runter! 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 Ah! Okay. Manchmal frage ich mich, wie viel dieser Kämpfe ich noch ertragen kann. Das zeigt einem, dass wir nicht unser ganzes Leben so leben sollten. So. Ja. Okay. Meine Kumpels und ich haben ein Vorratsversteck der Peggies geplündert. Ah, okay. Wir haben die Ausrüstung in den Brückenpfeilern versteckt. Okay. Wirsch einen guten Kletterhaken brauchen, um da ranzukommen. Okay. Kommentierte Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren. Moment, muss da gucken, Videos, so gucken hier. Okay. Also, dann würde ich erstens mal sagen, Henna, herzlich willkommen. Und volles Bierfass, was geht, willkommen. Er schaut in real nach oben rechts. Ja, Bruder, könnte doch sein, ne? Ah, geil, geil. So, dann, ja, da, Prepper Versteck, ja. Ich weiß von nix. Ist das da unten? Ficke. Nicht wieder einpacken, da, zoomen. Zoomen, zoomen, näher, zoomen, zoom. Oh. Das war wohl nicht zoomen. Ficke. Alter. Nein, Mann, fuck. Jetzt muss ich wieder dort hingehen. Alter. Ah, fuck, Mann, scheiße. Alter, ich hab wirklich nur wollen zoomen, Mann. Digga, ich hab dort nicht erkannt, ob das eine Laterne oder ein Eingang ist, ey. Ah, was? Du kannst mich beleben! Schatzi! Oh, feines Mizi! Oh, Mieze-Tatze! Hast du dämlichen Jay wiederbelebt? Ich liebe dir! Du bist gut! Er ist guter Junge. Er ist guter Junge. So, okay, da. Irgendwie. Okay. Aber wieso? Da hat's doch Leiter. Egal. Ja, aber... Hä? Da geht's doch nur wieder auf. Ja. Hä? Hä? Ja, nein, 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 nein. Ganzen Scheiß. Eins steht fest, das war keine höhere Gewalt. Ficke. Um diese Uhrzeit noch draußen zu sein, bei schlechter Ja, aber wo ist denn das? Da oben, oder was? Muss ich jetzt da rauf und dann über, oder? Hä? Muss ich jetzt... Aha! Ich habe gecheckt, ich habe gecheckt. Das ist falsch. So, jetzt, ich habe gecheckt, aber wirklich diesmal. So, okay, also, jetzt muss ich da den ganzen Weg wieder rauf. Und da oben muss ich mit dem Kletterhaken mich dort überschwingen. So, Tarzan-Style. Oh, nochmal. Oh, Ficke. Ein bisschen rauf. Ouch. Okay. Ich lebe noch. So. Oh, Camper, Camper, how was I supposed to know? So. You covered creaky. Oh! Ups. So. Ah, dort drinnen. So. Yay! Tarzan! Oh oh. Hätte beinahe ein bisschen Scheiße gebaut. So. Okay, jetzt hoffen wir das Beste. Ha! Still alive. Skill, bre, Skill. Okay. Ich hab mal versucht, mit dem Ducken. Bogen zu jagen. Das ist echt schwer. Und. Ah! Das war ich nicht. Da ist gerade ein kleines Mädchen reingelaufen und hat geschrien. War das nicht. Plündere. So. Und plündere. So. Und Level up, Level up, Level up. Und nehmen diese. Und schön da. Gemütlich. Richtig gemütlich. Wo ist Geld? Wo ist mein Geld? Ich könnte einen Flieger auch mit verbundenen Augen reparieren. Ja, aber müsste da nicht irgendwo noch Cash rumliegen? Ah, doch da. All I want is money, money, money. So. Und dann haben wir da noch alles. Alles voll, alles voll, alles voll. Okay. Gut. Ja, aber. Hä? Und dann? Und dann? Was ich ohne Kim machen würde. Die denkt immer für drei, weißt du? Ah, okay. So. Easy. So, 64 Kommentar. Crank. Lena, hi. Und Kim, hi. Willkommen. Schön, dass ihr da seid. So. Nice, nice. Cool, cool, cool. Freut mich. Immer mehr Zuschauer. Schön. Willkommen. Und auch Leute, die schon lange nicht mehr da waren. Sehr schön. So, ja, ich habe Höhenangst, ich will da nicht runterspringen. Aber geht's da nicht anders mehr irgendwie zum Holen so? Nein, okay, Arschbombe, hui! So. Komm, Mizi, komm, Hakuna Matata ist nur Wasser, komm. So. Oh, noch ein Mizi. Hi. Hallo. Au, böses Mizi. Pfui, aus. Böse, böse, au, böse Mieze, Totze. Nein, stopp. Pfui, böse Mieze, Totze, stehen bleiben. Mieze, Totze, komm her. Wo bist du, Mieze, Totze? Nein, du flüchtest nicht. Komm, kommst du her. Jetzt gibt es aber mal ordentlich auf die Fresse, Junge. Pfui. Habe dich gebambust, Biatch. So. Läuft. Ich bambusse hier. Hey, Dude. Du siehst aus, als könntest du mit einer Waffe umgehen. Ja, kann ich. Pfui, böse, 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 pfui. Aus. Fein. Braves Hundi. Oh. Kann ich dich nicht plündern? Ah Mann, dann habe ich dich ja voll unnötig umgebracht. Sorry. Okay. Gut. Nächste Mission. So. Schammler, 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 Schammler. Wohin? Was wollen wir tun? Also das da. Okidok. Dann Helichopper. Absprung. So, mal ein bisschen trinken, ha. Ein bisschen von die gute alte Fuse Tea. Der bei uns, so ja hier in Schweiz so wird der Fuse geschrieben, nicht Fuze, weil bei uns ist ja für die, die mich nicht verstehen, wenn ich Schweizerdeutsch rede, Futze ist, wie ihr euch ja vorstellen könnt, bei uns das Wort für Fotze. Yep. Ein bisschen Fotzentee trinken. Sehr gut. Guter alter Fotzentee. So. Ich will darüber. Geht nicht. Okay, ich will da hoch. Geht nicht. Okay. Hallo. Oh, sorry, sorry, Mieze-Tatze, sorry. Ich wusste kurz nicht mehr, dass du zu mir gehörst. Mich tut leid. Sorry, Mizi. Oh, ich liebe dir doch, meine Mizi-Tier. Ich schlage dir mit Bambusfliege. So, böse du. Ey, ey. Ey. Ja, aus. Pfui. Böse. Böse Mensch. Pfui. Aus. Was ist da drüben? Irgendwas leuchtet rot. Warum? Ist nicht rotes Licht. Warum leuchtet rot? Warum? Okay, ist nicht mehr da. Tja. Hä, wo ist... Hä? Hier jetzt. Geil. Böses Vielfraß, böse. Ey, stehen geblieben. Friss Bambus. Bleib stehen, du! Kleines, haariges Schwein. Bleib stehen! Au, au, nicht die Klöte bissen! Au! Alter! Drecksvieh! In die Klöten gebeißt! Alter! Aber voll in die Klöten. Tot. Nicht cool. Gar nicht cool. Ein kleiner Klötenbeißer. Fuck. Na, kaufen, verkaufen. Helikopter. Fliegen. Nicht fahren. Fliegen. So. Sorry. Ja, ja. Die Sekte. Gab's da nicht mal was mit Sido von wegen die Sekte? Jetzt muss ich die Sekte bekämpfen. Ich mag Sido. Boom. Gotcha, biatch. Schön, schön da. So. Okay. Erstmal. So, das war's. Keine Alarm für euch. Sehr schön. Angriff. Oh, schön. Cute. Sehr gut. Nice one, nice one. Da waren es nur noch 5 oder so. 4. Ups, das war Mizi. Sind denn die? Hallo? Hallo? Ja, ich sehe, dass die mich sehen, aber ich sehe sie nicht. Ah, dort hinten ist einer gerannt. So, ich glaube, da ist jetzt einer weniger. So, da haben wir noch einen. Yeah, bitch. Yes, gut, haben wir alle, schön. Tipptopp, kein Alarm mal wieder. Wunderbar. Ein Greenbusch. Bin ich Grinche, habe Greenbusch. Ja, super. Gut. Kann schon sein, dass sich der Aufwand für diese, tja, Bruchbude nicht gerade gelohnt hat. Aber Ja. Alter, redet nicht alle gleichzeitig, Mann. Vielleicht können wir den ab jetzt für unsere Zwecke nutzen. Vielen Dank für die Mühe, Deputy. Jo, bitte. So. Ja, dann würde ich sagen, ich hol mir da mal den Bär. Ich weiß, ich habe gesagt, ich mache das nur mit dem Smoker, aber das machen wir gleich. Ich will eben den Bär. Lüftest deine Klamotten mal kurz durch, bevor du mich das nächste Mal in meiner Kirche besuchst. Aha. Was für eine Kirche? Was laberst du? Ich gehe nicht in die Kirche. Du Hund. So, habe kommentiert den Kommentar von kommentierenden Kommentare, kommentieren. So, und Zaubermann hat geschrieben, Schatz schon gesehen, hast 4K. Ach ja, übrigens, gratuliere, Kim. Und Marina, hi. So. Ja, dann wieder mal an alle, die neu hier sind, so ein herzliches Willkommen auf meinem Kanal hier. Und ich will da ohne durchfliegen. Tunnel fliegen. Einfach so, just for fun. Geht das? Komm ich da durch? Yeah! Easy. Eigentlich habe ich gehofft, dass ich explodiere und das Ganze ein bisschen witzig wirkt. Aber okay, dann nicht. So, also. Schulz, jetzt gehen wir weiter. So. Lebt da was? Da lebt was. Jetzt nicht. Ups. So. Ja, ich weiss, der dort hinten hätte da Schatzkarte gehabt und so, aber juckt mich nicht. Juckt mich einfach nicht. Hübsche Insel, hübsche Insel. Wäre doch schön, dass so ein kleines Häuschen haben. Ah, geil, geil. Was ist denn das da unten noch? Ah, habe ich doch richtig gesehen. So. Steht nicht mehr, oder? Nein, nein, nein. Hat Bumm gemacht, wunderbar. Und weiter geht's. Ah, und dort vorne ist die hure Kille von Joseph, Alter. Was ist eigentlich, wenn wir jetzt mal dort hingehen? Whitetail Mountains. So, weil das da ist ja prinzipiell jetzt eigentlich das ultrafeindliche Gebiet. Haben wir denn da überhaupt Gegner? Ja, voll. Haben wir. So. Sehr schön. Tipptopp. Können wir einfach mal die plätten? Alter, die spawnen nach! Wie mies! Die spawnen da einfach nach! Digga! Unfair! Nicht nachspawnen! Die sind nicht cool! Hey, das ist unfair! Bre! So, der ist auch genutzt. Was? Wo? Was, wir, wo, warum? Ich sehe niemand. Hä? Ah! Ach so. Cool. Und habe da... Ah, hat mir Video gesendet. Okay, gucke nachher, Brudi, gucke nachher. Muss ich noch kurz hier... Ups, Entschuldigung. Scheiß Joseph. Was hat's da für Grabstein? So. Da steht nichts drauf. He? Einfach nur Grabstein, unbeschrieben. Hm. Okay. Interessant. Ja gut. So, also, was haben wir da? Ah, ganz viele Videos gesendet. Oi, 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 oi. Kannst im Stream anhören, macht Ton an. Okay. Nice, bre. Zu wissen, du bist keine Ho und du bist anständig, scheint dann gut zu stimmen. Gut zu wissen, du machst keine Schuhe und du hast tatsächlich Spatzen unterm Kissen. Gut zu wissen, deine Lippen sind nicht aufgespritzt. Gut zu wissen, dass du Luxus und besitzt, voll im Business. Gut zu wissen, trotzdem würde dich keiner vermissen. Für dich gut zu wissen. Geil, geil. Ah, nice, Bruder, geil. Fühl ich, Mann. Feier ich. Gut zu wissen. Geil, geil. Ja, nice, Bruder. Feier ich richtig, Mann. Geil, Alter. Heliot House, okay. Ah, weiter so, Bruder. Das kommt ganz geil, Mann. Ich bin stolz auf dich, mein Zauberbrudi. Super, so, da haben wir schon mal, ne? Au. Don't do this shit to me. I don't like this shit from you. I am very much better than you because I am Green Jay and you're just a gay. So. But I cannot see you. Okay, einer habe ich gesehen. So, schön. Müsste noch da irgendwo. Schießt denn der? Ah, verlegt. Cool. Fangzentrum befreit. Easy. So. Kann man hochladen als Handyvideo bei Insta? Weiß ich nicht. Ich hab Insta ja auch eigentlich nur so, um ab und zu mal ein Foto hochzuladen und eigentlich anfangs noch, um hier Infos zum YouTube-Kanal rauszuhauen, aber sonst kenne ich mich da nicht wirklich mit aus. So. Die Sekte wird im Fangzentrum keine Judges mehr abrichten können. Die haben ihre Lektion hoffentlich gelernt. Wer sich mit uns anlegt, hat nichts zu lachen. Die Fowler-Brüder werden sich freuen, ihre Einrichtung zurückzubekommen. Sieh mal nach, ob sie Hilfe brauchen, okay? Ja, Da könnten natürlich. sich noch ein paar verängstigte Tiere rumtreiben. Mein Safe. Dankeschön. Dir sei's gedankt, so lesen. Nein. Hallo. Entschuldigung. Sorry. Miss sorry. Tut mir leid. Miss sorry. Hallo. Mein Name Green Jay. Ich verbrenne gerne Leute. Und du? Danke, dass du das Fangzentrum zurückerobert hast, auch wenn die Tiere jetzt weg sind. Bin wirklich froh, dass die Sekte hier nicht mehr ihre Wölfe abrichten kann. Die haben die Wölfe sogar runter zum alten Sägewerk geschickt, um die Gefangenen in Schach zu halten. Wir hatten einen Bären, der Cheeseburger hieß. Er war eine kleine Berühmtheit. Er hatte eine Schwäche für Chads Imbiss. Aber er hat Diabetes bekommen und wir mussten ihn auf eine Lachsdiät setzen. Jedenfalls wollte die Sekte ihn mitnehmen, also habe ich ihn freigelassen. Angeblich richtet er ganz schön Chaos an. Jemand sollte nach ihm suchen und gucken, ob es ihm gut geht. Aber nimm auf jeden Fall ein paar Lachse aus dem Teich mit. Wenn du Cheeseburger mit dem Lachs fütterst, wird er zutraulicher. Okay. Ich brauche also Lachs. Das ist Wade aus dem Fangzentrum. Da. Erreiche die Angelstelle. So, und die ist wo? Jetzt schaust du mich so an. Ich mag, wie du stirbst, Boy. So, nein, warte, falsche Richtung. Ja, und wo ist die? Angelstelle wo? Ah, da hinten. So. Okay, Moment. Ich muss da noch kurz etwas machen. So, sehr gut. Also, jetzt ist nämlich... Ihr seht's da, ich bin extra da, weil wegen Green Jay muss mal wieder ein bisschen behindert sein und muss mal wieder ein bisschen schmoke. So. Gut. Jetzt gibt's da schnell noch frische Bon. What the fuck, wieso zieht das nicht? Muss ich da wieder sauber machen? Bist wieder verstopft. Hör auf brennen da im Aschenbecher. Nicht cool. Pfui, aus. Ich mag keine Wohnungsbrände, die sind nicht lustig. So. Da fuck, was ist los? Sorry Leute, sorry, da muss ich ein bisschen putzen, der Bon, wie es aussieht, schnell. Ja Mann, jetzt geht's wieder, super. Easy, easy. So, dann noch kurz das Netzli sauber machen. Yeah. So, nice one. Jetzt noch Mischigit-Pong. Yeah, G-Unit. Motherfucker bot. So. Yeah. Die ist gut. Die ist sehr gut. Also genau, jetzt müssen wir fischen. Ha? Also können wir fischen. So. Oh, Cheeseburger. Süß. Und warte mal, der hat ja ein richtiges Cheeseburger-Haus. Geil. Sorry. Ich habe gehört, probiert zu husten unterdrücken, aber ist nicht gegangen. So. Ja, ich habe krass warm. Mach mal ein bisschen kühl, du scheiß Ventilator. Was? Ist das da unter mir oder was? Frisch gefangener Lachs. So. Oh. Okay. Okay. So. Gut. Bisschen Fische da. Ja, komm her da. Kommst du wohl her? Das ist kein Lachs, ha? Ah doch, Lachs. Geil. Nice. Was ist das denn? Hey, falls du den Lachs schon hast, ich habe gehört, Cheeseburger wurde in der Nähe von dem Linero Baubedarf gesehen. Tja, das wirkt jetzt lustig. Uäh. Hilfe! Hilfe! What happened? Okay, was auch immer das war, ist easy. So. Dann gehen wir mal unseren Cheeseburger holen. Ich nicht wo. Hello? So, da unten. Ah. Alles zusammenschiessen da. Okay. Im Suchgebiet. Ah, dort hinten ist er. Ich sehe ihn. Schatzi. Was du auch machst, sei nicht schüchtern. Geh einfach da rein und gib ihm den Lachs. Ja, sowieso. Der Kerl wird ihn dir direkt aus der Hand fressen. Keine Sorge. So. Oh, Schnüggeli. Hey, schau mal, ich habe etwas für dich. Ja, alles gut, alles gut. Schau da für dich, ganz ruhig, mein Grosser. Wusa, darf ich dich vielleicht streicheln? Ja, okay, cool. Oh, oh, bist du süß. Oh. Oh jö. Oh, mein Cheeseburger. Ja, Mann, ich nenne ihn Cheeseburger. So, dort drüber müssen wir, ja? Fangt den Bären für den Vater! Tja, scheiße gelaufen, Bre. So. Sorry, Jungs. Sorry, ich kann nicht mehr verschulden. So. Nein. Tut er ja wohl. Kätzeli. Hä? Haben wir noch einen weiten Weg vor uns, ja? Was auch immer da gerade explodiert ist. Doch, doch. Der lässt ja entkommen, alles gut. Oh, du hast geschossen, Bre. Oh. Oh. Au. Okay. Oh. Sorry, er hat nur gerade einen schlechten Tag. Oh. Auch der einfach weghauen. Okay. Alter, du bist ein geiler Sieg, Bre. Hab gehört, dass du Cheeseburger gefunden hast. Oh je. Oh, das ist so süß, Mann. Denk nur bitte daran, ihn nicht mit Cheeseburgern zu füttern. Okay. Weil er Diabetes hat. Voll easy. Als Vierbeiner auf Abruf verfügbar. Yeah! Boah, dann hätte ich einfach zwei. Crank. Laufen wir mal mit zwei Tieren rum. Deputy, ich hab gehört, dass du Cheeseburger vor der Sekte gerettet hast. Ja, Mann. Fowlers Jungs haben ihn gut trainiert. Der wird alles zerfleischen, was ihm in den Weg kommt. Und hier im County kennt ihn wirklich jeder. Also wirst du jetzt wohl die zweite Geige spielen. Du bist tot, Bre. Du solltest dich nicht mehr bewegen. Hör auf! Hör auf, dich zu bewegen, du Penner. Du bist einfach tot. Bleib tot, dämlicher Arsch. So. Oh. Mieze, alles gut. Wusa, Schatzi. Oh, Mieze, Tatze. Eri. Cheeseburger. Komm, dich auch nochmal streicheln. Komm, komm, mein Cheeseburger, komm. Cheeseburger. Ja, okay, dann nicht. So, also, dann haben wir dort hinten nochmal eine Hauptmission eigentlich, aber ja, weniger. So, gut, also, den haben wir jetzt, dann würde ich mal sagen, wir teleportieren uns zurück in unsere Region, so, und zwar da unten. So, in eine von diesen Regionen da. Gibt es zwar überall nichts mehr wirklich zu machen, außer da noch Prepper Versteck, so. Wollen wir da reisen. Easy, easy. Du glaubst, dass du das Richtige tust. Du glaubst, du kämpfst für das Gute. Aber das tust du nicht. Nein, Mann, das tust du nicht, oder? Willkommen. Willkommen in Hope County. Danke, Dankeschön. Lieb von euch. Ja, wir warten. Wir warten immer noch. Es lädt. Es lädt. Ich will nicht, dass es lädt. Starte das verdammte Spiel, Hurensohn. Okay. Husa, alles gut. Digga, wie lange lädt das, Mann? Jetzt hat mein Controller kurz vibriert. Warum auch immer. Aha. Okay, wir sind da. Hat da jetzt so viel müssen laden, dass wir jetzt da sind. Ja, was steht denn da? Hm? Was ist denn da vorne? Hä? Wieso sie... Hä? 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 Ich habe doch jetzt da schneller eins gemacht. What the fucking shit? Hä? Okay, dir bleiben nur zwei Wege. Erlösung und Tod. Okay. Ich bringe euch alle um, respektive ich bringe euch den Tod und das ist meine Erlösung. Meinst du das so, oder wie? Du hure Homöopath, Mann. Okay. Wieso spinnt's gerade so? Hä? I don't fucking get it. Nope, I didn't. So, habe gepupst. Und ich bin wieder da. What the fucking shit? So. Oh je, Kim hat meinen Kanal abonniert. Oh, so süß. Dankeschön. So. Kuckuck, kuckuck. Okay, ich check's jetzt da aber wirklich nicht, was das Problem ist, und darum würde ich sagen, machen wir es jetzt anders. Ich gehe jetzt mal da ein bisschen näher und zwar teleportieren wir uns da hin. Wir nehmen das mal den Absprung, vielleicht klappt das. Das ist schon mal ein anderer Bildschirm. Ändere den Feuermodus deiner Waffe, okay. Ja, mal gucken. Yay, das hat funktionieren getut. Tja. Okay, aber dann machen wir doch da gerade mal so ein bisschen, dann reisen wir jetzt mal dahin. Dann können wir jetzt so dort runter, wenn das zu weit ist. Kommt das Spiel nicht klar damit. Ich weiss, du kennst die Geschichten über mich. Nein, Mädchen, sorry. Da muss ich dich enttäuschen. Mädel, ich kenn dich nicht. Ich weiss nur, du nimmst Drogen und das finde ich cool. So, gut. Ab zu der nächsten Station. Machen wir da einen Zwischenhalt, oder? Oder probieren wir es ein bisschen weiter? Ja, probieren wir es ein bisschen weiter, oder? Oder denkst du, soll ich es riskieren? Soll ich riskieren? Ich riskiere, bre, ich riskiere. So, da haben wir wieder den Dude. Mein ganzes Leben suchte ich nach mehr Dingen, zu denen ich Ja sagen konnte. Ja. John Samen. Mhm. So heisst er sich. Eklig, Alter. Du Grüslige. Ja, nein, das sieht jetzt wieder ein bisschen schlecht aus. He? Schon wieder zu weit. Schon wieder zu weit. Sorry. Na gut, dann haben wir ein, zwei näher. Weiss nicht, was los ist, ey. Behinderte Scheiße. Richtig behinderte Scheiße. Was? Wieder zurück? Willst du mich komplett ficken? Alter, what the fuck? What the fuck? Das macht jetzt so etwas von null Sinn, dass ich wieder da bin. What the fuck? Für die, was jetzt nicht ganz checken, ich bin jetzt wieder da oben. Da. Und ich habe mich gerade zuerst dahin teleportiert. Dahin. Und dann da unten irgendwo hin. So, da. Und von dem Schritt von da irgendwo nach da irgendwo, zum jetzt einfach wieder da hingezogen. Einfach so. Alter, what the fuck? Hä? Hey, nein. Alter, what the fucking shit. Da haben wir bei beiden alle Sektenaußenposten befreit. Da haben wir noch rekrutierte Spezialisten, haben wir alle da auch sehr. Sehr gut. Und alles Eigentum zerstört. Es fehlen aber noch ein paar Aufträge. Hier habe ich nicht abgeschlossen. Genauso da. Und ein paar Eigentum hat es da noch. So, ja gut, aber das check ich jetzt wirklich überhaupt nicht, Mann. Das ist ja voll schräg. Wieso hat es mich jetzt wieder dort aufgezogen? I don't get it. Was ist das da? Dr. Sarah Perkins. Hurk Drubmann. Sr. Also Senior. So, okay, ja gut, dann gehen wir halt das da machen. Egal. So. Ah Mann. Katzenbergen Fight Team. Aha. Ich hoffe, ihr könnt beide schwimmen. Ah cool, ich muss ja gar nicht schwimmen. Sehr schön. Ja doch, ein bisschen. Aber passt schon. So. So. Chillig. Ah, das ist doch gemütlich. So. Oh oh. Oh oh. Aua. Huh. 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 Ich lebe noch. Alles gut. Ich lebe. Alles gut, lebe noch. Ah, shit, ey. Was war das denn? Okay. So. Bevor ich so tue, als würde ich mich bedroht fühlen. Hey, Okay, Hulk. Du bist doch der Hurensohn, von dem Dutch immer redet. Ich mag dich jetzt schon, Mann. Alter, genau der Hurensohn bin ich, Bro. Und du bist doch der alte Huren Motherfucker, den ich gehört habe, der den ganzen Tag nur in seinem Huren Schaukelstuhl chillt und Zigaretten raucht, hä? Hauptsache so lange Dinger in die Schnurren, ey, du grusiger alter Penner, du. Ich lieb dich, Mann. Er redet mit mir. Scheiß doch drauf, voll. Eben. Kommen wir zum Punkt. Siehst du dieses bemitleidenswerte Häufchen Elend da drüben beten? Die Frucht meiner Lenden. Ja. Junior, dümmer als ein Kohleneimer, kommt nach seiner Mutter. Der Dummkopf hat meinen Wahlkampftruck verloren. Nancy, natürlich benannt nach der besten First Lady, die jemals diesem großen Land gedient hat. Wenn diese Obama-liebenden Spinner herausfinden, dass ich nicht auf mein Zeug aufpassen kann, dann kann ich mir den Senatsposten wohl abschminken. Nun, da du auf meinem Grund und Boden bist und ich dich nicht erschossen habe, obwohl das mein gutes Recht als stolzer amerikanischer Waffenbesitzer wäre, schuldest du mir was. Okay. Hilf Deal. dem Schwachkopf, meinen Truck zurückzuholen. Dann kann ich mich endlich wieder auf den Wahlkampf konzentrieren. Ja, easy, Diggi. Junior, hier will dir jemand helfen. Versuch es nicht zu versauen. Hatte viel zu viel zum Lassen, halt die Fresse. So, Junior. Na was, das bist du? Hör auf, beten, du Spaß. Hey, also sorry, ich wollte nicht über dein Geschlecht entscheiden oder so. Ich wollte dich nicht beleidigen. Ich nenne nur alle meine Homies Alter und Bro und Mann, ungeachtet von Vaginalien oder Penilisten. Ich bin ein Mann. Déjà-vu, du Mann. Déjà-vu, du. Verdammt, Mann, meine Gebete wurden erhört. Ich habe eine Standleitung zu dem Affenkönig, der da im Himmel rumhängt. Ah, du betest zum Affenkönig, geil. Wenn du auf der Erde für den Affenkönig arbeitet, weißt du schon, dass ich den Truck von meinem alten Herrn wiederholen muss. Er ist echt sauer. Mhm. Aber wenn wir ihn zurückholen, darf ich wieder in meinem Bett schlafen. Und ich sag dir was, Es ist echt kalt draußen. Ganz zu schweigen von den Hundezecken, die sich an meinen Kronjuwelen zu schaffen machen. Geil. Komm schon, hilf mir, den Truck meines alten Herrn zu holen. Kratzen wir die Kurve, bevor Easy. der Alte hier rumballert. Er ist Also. schärfer als der schärfste Kettenhund. Der Senatswahlkampf war echt stressig für ihn. Er ist nicht für die Politik gemacht. Weißt du, wie viel er zu tun hat? Er hat noch nicht mal Zeit zum Kacken. Now he's a shepherd with his flock. Now he's a captain. Danke. Scheiße, Mann, ich habe den ganzen Tag dafür gebetet. Ich habe den Affenkönig gebeten, das Jesuskind und sogar den Valentinstypen, mir ein Zeichen zu senden. Und schon bist du da. Also ich sag dir mal was, diesen Truck zu holen, wird nicht leicht werden. Diese bescheuerte Sekte hat ihn. Okay. So, Moment, ich muss da kurz Musik ausstellen, sorry. Optionen. Aber ich hab Musik ja ausgeschaltet, Mann. The fuck? Hä? Okay. Okay, egal. Dann halt so. Ich will aufrichtig zu dir sein. Alles hat angefangen, als ich mich denen anschließen wollte. Ich meine, es klang nach einer guten Idee. Sie hatten diese ganzen Waffen, Essen und klasse Weiber. Ja. Diese drei Dinge sind eigentlich alles, was mich interessiert. Ja, verstehe ich. Aus wie eine einzige Party, verstehst du? Ja, sicher. Ich sag: „Hey Amigos, wo kann ich unterschreiben?" „Unterschreib hier", haben sie gesagt und dann angefangen, ihre ganzen Regeln aufzuzählen. Keine Unzucht treiben, Tsch. Das heißt übrigens kein Ficken. Ah, was? Alkohol und keine wilden Partys, Mann. Nein, danke. Das habe ich in dem Fall Bin richtig also verstanden. nichts wie Kranker Scheiß. weiter. Aber ich habe bedauerlicherweise den Truck meines alten Herrn da vergessen. Der ist seither echt angefressen. Aber mach dir überhaupt keine Sorgen, weil ich habe einen neuen Schritteplan, um den Truck zurückzubekommen. Schritt 1, mich mit Schnaps aufheitern. Dafür ist gesorgt, Homie. Schritt 2, um jemanden beten, der mein Problem löst. Erledigt. Schritt 3. Oh, shit. Rest weiß ich gerade nicht mehr. Aber es fällt mir unterwegs schon wieder ein. Wie wär's mit fettes Bumm? Du kannst zuhören. Ja, Brudi. Der hört mir nie zu. Deswegen fühle ich mich wohl auch so ungehört. Wir kommen in letzter Zeit nicht mehr miteinander aus. Kandidiert, meckert er nur noch an mir rum. Trinken in der Öffentlichkeit, wie ich mit meinen Waffen umgehe. Sowas halt, Mann. Aber wenn wir diesen Truck von den Peggies zurückholen, dann wird er echt beeindruckt sein, Alter. Er wird mich so sehr lieben und dann wird meine Mutter versuchen, mich mehr zu lieben, um mit ihm mithalten zu können. Und dann sieht er, wie sehr sie mich liebt. Und dann wird Und er alles versuchen, klar, mich noch Michael. mehr zu lieben. Und dann werden Geburtstage und Weihnachten total krass. So. Rauslehnen wie Hund. Alles klar, Keule, hier sind wir richtig. Da. Okay. So, wer soll ich umbringen? Da muss ich dich anklicken oder so. Alter, wenn du schon in der Stadt bist, solltest du mal mit meinem kleinen Cousin Sharky abhängen. Kennst du ihn schon? So ein geil. Aber gib dich zum Wachturm. Okay. Spaß, machen wir so und so. Das wird lustig, Mann! Ich werde Und richtig Sie? Svenja-mäßig Ja, Jan? abgehen. Ich mag deine Art. Wenn du es richtig anstellst, weih ich dich vielleicht in was ein, was ich gerade ausbrüte. Aua. Ja, da ist nicht nur ein scheiß Puma, da ist auch ein scheiß Berg. Oh, du hast geschissen. Toll! Easy. Wir sind die Rosencrantz und Guildenstern. Mann, ich liebe Was laberst du? Das sind alles da meine Begleiter gsi, Mann. Meine Viechlis, Alter. Ich bin Beastmaster. Oh, Keule, Zeit für Schritt 4. Der Truck ist ja ganz da unten. Wahrscheinlich warten noch mehr Peggys auf uns. Die Seilrutsche ist das A und B. Wir rutschen da runter und schleichen uns an wie Vollkasse Ninja. Easy. Ninja! Hui! Voll krass, bam. So. Ja, Mann! Mist. Schleichmodus, oder? Hui, ja Mann, wir sind im Schleichmodus, stimmt. Psst. Ja Mann! Hui! So, okay. Okay, komm, scheiß auf Schleichmodus. Jut! Hui! Das war mega lustig. Ich schwöre, Alter. Hui! So. Fühl die Brise auf meiner Haut. Es geht. Oh, wo bist du jetzt? Aha, du bist voll im Baum hineingeknallt. Okay. Oh, kann passieren. Jetzt? Papa sagt, dass die Whitetail-Miliz nach unser Ende sein wird. Also, aber, okay. Dann? Blöd im Kreis rennen, okay. Und dann? Und dann? Wow. Und dann? Peaches, hä? Und dann? Eine Killermaschine 60.000 wäre wohl eher angebracht. Aha, und dann? Richtet Gottes Werk ordentlich, hä? Aha, und dann? Gönn dir. Yep. Also nein, er will dich nur umbringen. Geht er baden. Hm. So. Gönn dir. Und du kommst Besuch von einem Bär über Bre. Gucke mal, habe Bär für dich. Ah, nein, Entschuldigung, habe Bär für dich. Tja, schön. Beastmaster. Bam. Okay. Ich geh mal ans Geschütz. Yeah. Fahre mit Herc zurück zu Fort Lauderdale. Dropman. Mann, wir sind in Schwierigkeiten. Greif mal in die Kühlbox und guck, ob noch ein paar Feuer unterm Arschmacher übrig sind. Okay. Und für mich ein Bier, wenn möglich. Okay. Hab nicht gefunden, sorry. Boah, die Typen geben echt nicht auf! Oh, you spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Boom, shakalaka motherfucker, in your Fresse, biatch. Bye, bitches. Love you guys. Hate you, sorry, hab ich verwechselt. Kann passieren. Alter, die sind genau vor uns! Nein, hinter uns auch. So, vor uns. Wo? Ah, dort oben. Entschuldigung. Hoppala. Sorry. War das nicht. Bye. Scheiße, und es waren nur 5 Schritte. Oh, chillig. Das vergessen, aber du hast dich gut geschlagen. Easy. Sag dir mal was, Mann. Ja, Mann. Ich gründe grad. Ich sehe jetzt einen von denen. Was? Wo? Was hast du mir wollen sagen? Was gründest du grad? Was ist los? Da ist gar keiner von denen. Piss dich nicht ein wegen nichts, Alter. Erzähl jetzt, was ist los? Wenn wir nicht irgendwie dort rauf. Gell? I got the pussy for a man. Ihr seht ja fast aus wie Zwillinge. So I didn't talk about me, I mean my pussycat here. What's new, pussycat? Oh. Ich dachte, du wärst stolz auf mich, Papa. Ich hab geholfen, deinen Truck Was? von den Peckies zu retten. Ich sehe nicht aus wie eine Katze, Alter, laber nicht. Wenigstens ist noch alles dran. König grüner Erde meinst du Na bitte gut, damit? Deputy, du hast dein Wort gehalten. Also, ich habe ein bisschen nachgedacht. Die Senatssache ist zu viel für mich alleine. Ich brauche einen Wahlkampfmanager. Und du Das siehst bin ich. mir genau richtig aus, um meinen Hintern ins Amt zu katapultieren. Safe, Bro, Deine erste safe. Aufgabe ist, Ich kann Bär. Junior überall mit hinzunehmen, damit ich nicht mehr hören muss, wie er zu diesem gottverdammten Affenkönig betet. Das ist doch cool. Zweite Aufgabe ist, Heil dem Affenkönig. Gib mir Bedenkzeit. Ich geb dir dann Bescheid. Okay. Der verlorene Sohn. Hast du mich vermisst? So, easy. Warte, ich kann auch. Da draußen ist jemand, der vorgibt, ein Soldat zu sein. Er tötet unsere Brüder Na, und wen Schwestern haben wir denn und bringt da? dieses Projekt in Meinen Gefahr. neuen Wahlkampfleiter. Unser Feigling soll wissen, dass er meine Aufmerksamkeit geweckt hat. Meine Jäger kommen dich holen. Aha. Du kannst nirgendwohin flüchten. Ich habe also seine Aufmerksamkeit geweckt, hä? Wahlkampfleiter. Hab einen Job für dich. Kennst du dich mit Wahlkreisschiebung aus? Natürlich nicht. Du bist ein guter Amerikaner wie ich. Was ist das? Das ist nur was für Eierköpfe. Es geht um die Verlegung der Grenzen von Wahlbezirken und so. Egal. Die Wahlen stehen an Okay. und die Eierköpfe meinen, ich hätte ist das für ein beschissene Sound gewesen? Umfragewerte, weil diese gottverdammten Peggies gegen mich stimmen werden. Also, Man kann möglich. über die verrückten Kultisten sagen, was man will. Aber immerhin gehen sie noch wählen. Die Eierköpfe meinen, meine einzige Chance auf einen Sieg bestünde darin, die Grenzen der Wahlbezirke so zu verlegen, dass die Peggies nicht mehr ins Gewicht fallen. Das hat mich auf eine Idee gebracht. Ich gewinne genauso leicht, wenn diese Peggies einfach nicht im Wahllokal erscheinen. Ja, voll. Ich will dir nicht vorschreiben, wie man sowas bewerkstelligt. Zwinker, zwinker. Aber eine dauerhafte Lösung für mein vorübergehendes Problem wäre ideal, wenn du verstehst. Oh nein, das ist doch nicht dein Ernst. Wie mies ist jetzt das? Denn das ist doch immer noch illegal. Ist es doch theoretisch noch, stimmt's? Ich werde entführt, während der mir die Mission am Gehen ist. Come on, Alter. Das ist also der Sound gsi, dass sie mich jagen, ha? Ah, verdammte Scheiße. Sorry, Smoker, das habe ich nicht wollen. Das nicht kommen sollen. Er ist besser geflohen. Die Welt ist schwach. Weich. Cool. Wir haben vergessen, was es heißt, stark zu sein. Weißt du, früher waren unsere Helden Götter. Und jetzt sind unsere Helden nur gottlos. Schwach. Kraftlos. Verseucht. Wir lassen die Schwachen die Starken rumkommandieren und sind schockiert, dass wir vom rechten Weg abkommen. Aber die Geschichte kennt den Wert von Opfern. Vom Ausdünnen der Herde, damit sie stark bleibt. Wieder und wieder waren die Leben vieler wichtiger als die Leben weniger. So haben wir überlebt. Wir haben es vergessen. Und jetzt zahlen wir die Zeche dafür. Jetzt steht der Kollaps bevor. Und dieses Mal sind die Leben weniger wichtiger als die Leben vieler. Und wenn eine Nation, die niemals Hunger oder Verzweiflung gekannt hat, in den Wahnsinn abdriftet, sind wir bereit. Wir keulen die Schwachen. Wir tun, was getan werden muss. Sorry, ich muss da kurz Pause drücken. Weil, Leute, also ganz ehrlich, das, was er jetzt gerade so rausgelassen hat, ist gar nicht mal so ein Müll, wie die anderen immer labern. Also, ich meine, kann jetzt sein, dass nur ich das irgendwie kapiert habe, was er wirklich gemeint hat, so, aber ich finde, er hat gar nicht mal so gross Unrecht. Er müsste jetzt ein bisschen anders durchsetzen, als es da macht. Aber im Großen und Ganzen finde ich es gar nicht mal so Quatsch. Ja, egal. Ich werde gejagt. Ja. Großartig. Ja. Gib das an. So. So, super. Ja, Mann, mach ich. Kein Problem, Bre. Kein Problem. So, gibst mir das da. Und Zug. Ich mag Züge. Ja, Mann. Ah, du Opfer. Ja, da geht's nicht durch. Ah, was? Da geht's durch, okay. So. Oh, cool, look. Wieder eine Waffe. Nice one. Ja, hinter mir. So. Okay. Du bist kein Held. Doch, das bin ich. Du weißt es noch nicht. So, wo geht's lang? Da. So, Dankeschön. Seht ihr, er lobt mich sogar und so, Mann. Ist doch geil, Alter. Wo muss ich hin? So, aua. Nicht da lang. Okay, scheiße, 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 scheiße. So, da lang. Verdammt. Ja, opfere die Schwachen. Ja, safe, Bruder, safe, Alter. Gar kein Problem, Mann, gern. Eli, ich sehe dich. Rein da. Hat noch gelangt von der Zeit. Geiler Scheiß. Und haben ihr gehört noch so Elvis im Hintergrund am Laufen. Schön. Ich mag den Jacob. Er hat Style. Wendy checkt die Schnüre. Die saßen tagelang im eigenen Dreck. Walker, mach ein paar Fenster auf. Yes, Sir. Schalt mal jemand diese Musik aus. Gott, das ist Sully. Wann haben sie den geschnappt? Warum tun wir uns das überhaupt an? Die sind alle tot. Prüf sie trotzdem. Warum muss ich immer die Leichen checken? Ach du Scheiße. Autsch. Oh, fuck. Mein Kopf. Walker, los, hol den Truck. Yes, Sir. Oh mein Gott. Und Niesbüttel, Was wollen wir bitte. denn, Junge? Mein Kopf nicht wieder fallen lassen. Bräh. Eli, Nicht cool gewesen, du Zöpfli-Bräh, du. Jacob hat ihn genauso wie uns. Jetzt wird alles gut, du Held. Du siehst aus wie ein Peggy. Retten dich. Bringen wir ihn zu Wolf's Den? Wohin sonst? Tammy wird nicht begeistert sein. Sorg dich nicht wegen Tammy, das wird schon. Okay, scheiß auf Tammy. Mein Kopf. Er hat mich einfach fallen lassen. So, gut. Jetzt haben wir ja da mal noch ein bisschen weiter gemacht. Ja? Guck mal auf dein Chat, zeig mal deine Waffen. Geht grad nicht. Verlierst Hallo. du jetzt völlig den Verstand? Jetzt warte mal, Wheaty und ich waren uns einig. Ihr wart euch einig. Hey, ich war höchstens ein unparteiischer Beobachter. Es ist Pussy. Dumm. Und es ist gefährlich, das wisst ihr doch beide ganz genau. Was hätte ich denn tun sollen? Ihn sterben lassen? Tammy. Er war für Gott weiß wie lange in diesem Raum. Ich habe gesehen, was er mit Menschen macht. Aber du nicht. Du kannst ihm nicht trauen. Genau das erzählt man sich über dich, aber zum Glück habe ich nicht hingehört. Das steht nicht zur Diskussion. Wir brauchen ihn. Das ist alles, was zählt. Verstanden? Hattest recht, jetzt ganz locker genommen. Raus! Ich hab doch gar nichts gemacht. Das war mein Ernst. Wir brauchen dich. Ruh dich erstmal aus. Grüß dich. Okay, gute Nacht. Morgen. Läuft. Hallo. Wie geht's? Hey, hallo Mann. Hey. Die Welt ist schwach. Cool. Kaufen, verkaufen, kaufen, verkaufen. So. Also da, Schaufelwerfer, ja. Big Pharma. Ja, Mann. Und dann der kleine Desert Eagle, so. Habe ein bisschen umgebaut, so ein bisschen. Kleine wenig. Diese muss ich noch kaufen. Mache ich, glaube gerade jetzt so. Ja. So, Mann. Machen wir mal mit dem da Tischle. Ja, cool. Kann ich da auch noch drauf klatschen. Schön. Okay. Oh, macht keinen Unterschied, ja. Easy, easy. Also hauen wir erstmal den da drauf. Aha, okay. Die muss ich auch noch kaufen. Dann haben wir diesen da, diese Stöckeli. Diese. Wir haben anpassen. Mal gucken, was kann man da noch machen. Ah, cool. Chillig. Dann klatschen wir dann mal noch das da, oder? Oh nein, ich kann mir zwar auch gerade das da drauf klatschen, so. Und dann noch diesen da. Sehr gut. So, wir haben dem diese hier. Wo kann man machen? Diese da, Verbesserung, und diesen da, oder diesen da, und dann die sehen wir ja, so, schon verbessert. Und die da habe ich auch schon verbessert. Und dann da natürlich meine Alien-Waffe. Ja, sehen halt alle ein bisschen gleich aus. So. Dann noch diesen da. Und diesen da. Natürlich Schaufel. Und hier alles so, alles. Außer diesen und diesen. Weisheit. Q. Naja. Eigentlich machen? Cool, kann man ja Schalldämpfer drauf tun, nice. Oder dann gerade der. Und natürlich dann noch ein fettes Scope drauf. Cool. Ja, da habe ich noch nicht viel gekauft. Ja. Jeder da habe ich Sündenfresser. Kennt den Geschmack der Sünde, lecker. Kann man da auch noch anpassen. Was kann man da drauf klatschen? Oh, schön. Also, dann klatschen wir safe mal das drauf. Top. So ein fettes Zielfernrohr auf der Schrotflinte. Easy, stecke ich dann da noch ein bisschen Geld rein, so. Ja, hat schon noch geile Schrotflinten, Mann. Die ist nice. Q. Ja, hat das Teil. Aber das sind die, die man nicht kann umbauen kann. Die ist stylisch, Mann. Schön, schön. Jojo. Was hat die so drin? Ja, wo ist sie? Cool, kann man auch Schalldämpfer drauf tun. Ich mag Schalldämpferwaffen in dem Spiel. Ja. Oh, what the fuck, geil. Hauen wir mal rein. Yeah. Nice. Sieht gut aus. Was hat da noch geleuchtet? Das da. Okay, warum? Es ist schon dem so toll. Okay, egal. Dann, was haben wir da noch? Die da. Okay. Ja, auch nicht schlecht. Ja. Ja. Chillig, chillig. Das kann man da auch noch machen. Schön. Da könnte man noch viel besseres Zielfernrohr drauf tun, geil. Du bringst Geduld und Rehpässe. Dieses Zielfernrohr bringt verringerte Schwanken. Cool, cool. Ja, die ist auch noch nice, Mann. Und diese eine meine. So sieht das aus, wenn ich da ein bisschen rumspiele an diesen Dingen da. Jejo. Und dann haben wir noch die da. Das ist eh besser als das da. Ja? Cool, cool. Compound-Bogen. Alter, Der fette Bazooka, Mann. Flammenwerfer. Und Angelruten. Was haben wir da noch? Mehr Flammenwerfer, mehr Flammenwerfer. Hier. Neonglitzer. Es glitzert. Hihi. Ja, das wären so meine Waffen, die ich bis jetzt habe. So, und Kleidung, ich sehe gerade so aus. Ja. Und normalerweise so ähnlich da so. Also eigentlich ja da mit Maske. Bam. So sehe ich eigentlich aus. Wenn ich nicht gerade rumlaufe wie Bayek. So, dann Munition, genau. Kauf nicht möglich Munition voll. Alles klar. Ah nein, warte, jetzt habe ich da falsch ausgerüstet. Ich habe ja eigentlich wollen da das da. So. Aber irgendwie gewöhnt man sich dran. Yeah. Dagegen kann ich jetzt nichts machen. Ist das One Hit? Ja. Sorry. Alles gut, komm nicht rumheulen da. Echt, du siehst scheiße aus. Und wie schnell schießt das? Prepper muss nicht einfach Okay. eine Menge Zeug. Du rappelst dich schnell wieder auf. Mit dir will ich gerade noch nicht reden. Kann ich da raus? Voll cool. Hey. Hey. Eli sucht dich. Er ist in der Kommandozentrale. Bist an ihm vorbeigelaufen. Okay. Bist du schon tot? Ja, sorry. Jetzt glaub schon, ha? Bös. Das ist voll durch den Kopf, Mann. Hässlich, ey. Hab gesehen, wie sie ihn wieder rausgespritzt hat. Geil gemacht, Alter. Ich fühle das Spiel. You know, I feel it. Sieh an, wer von den Toten zurück ist. Schwöre. Oh, du bist wach. Hi. Eli will kurz mit dir reden. Okay, warum stockst du so? Bist du ein bisschen behindert? Wo geht's da wieder raus? Ich will jetzt gerade nicht mit dem Eli reden. Eli will mit dir reden. Ich weiss, es juckt mich aber nicht. Na, da geht's raus. Oh nö, nicht dein Ernst, gemein. Ah, fies, Alter. Mach ich euch da rein halt alles kaputt. Und deshalb. So, braucht ihr das Zeug da noch, hä? Schon. Ah, darum ist es nicht zerstörbar. Dann machen wir das da vorne kaputt. Ja, da schieß ich. So, mit meinem Laser-Taser, Jenny Laser, oder? Alles unzerstörbar. Das sind keine Schüsse, das sind Laser-Taser. Außerdem brauchen wir das eh nicht, das ist nur Essen und so. Sonst wäre sie ja unzerstörbar, oder? So. Die gehen da nicht kaputt, oder? Nein. Entschuldigung. Ups. War ja klar. Okay. So eine kann ich. Oh, ich schulde dir was. Ja, du schuldest ihm etwas. Ist so. Noch knapper geht nicht. Ja, machen wir da rein noch alles kaputt. Ja. So, jetzt ist da innen alles kaputt, was kann kaputt gehen, oder? Nein, da noch nicht. Ich kann Poster nicht abfackeln, schade. Aber da kann ich alles kaputt machen, sehr schön. Toilet Paper braucht auch niemand, oder? Ja, machen wir da auch noch schnell diesen da. Cooles Messer. Was hat's da? Das ist gerade gestanden nehmen. Hast du das gehört? Ha, okay. Cool. So, nicht, dass ich euch da alles darf zerstören so. Es ist kein Fehler gewesen, mich da hinzuholen. Alles gut, habt ihr gut überlegt. Hat sich's ausgespiegelt. So. Ih, eklig. Oh, der ist unzerstörbar. Tja. Ja. Nur was nicht interessant. So. Cool. Auch cool. Wie sehe ich aus? Bist du ja. So. Schön, schön. Hey, wo geht's da hin? Du bist der, von dem Nein. Eli andauernd redet. Ja, Da und draußen du? sind noch immer Judges. Gott, Murphy, sie nehmen kein Ende. Okay. Wenn das hier vorbei ist, ziehe ich hier weg. Okay. Ups. Tja, ist wohl nicht geworden aus dem Traum, hä? Lass mich raus. Gemein. Du rappelst dich schnell wieder auf. Was ich meine. Ja, von dem Kopf ist nicht mehr viel übrig. Tja, kann so laufen, so gibt's halt. Tammy, bla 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 in ewiger Liebe Mark. So, Homo. Kriegt mich nicht. Keinen Fall. Einfach mal alles zerschiessen da. Ups, Entschuldigung. Wahnsinn lecker. Schön. Gut, dass du auf den Beinen Hey. Es geht. Sind wir alle versammelt. Schnell, ah, hey! Es geht. Ich vertrete hier! Ich brauche Hilfe! Allmächtiger! Ich brauch mal Hilfe! Schön. Ich könnte Hilfe gebrauchen! Tut doch was! Das ist ein Screenshot wert. Ich bin verletzt! Doof, hä? Wir müssen einfach bis dahinter gehört, Mann, ey. So. Gut, jetzt bin ich im Bett. Schön. Damit würde ich aber ja sagen, beende ich da für heute mal den Stream. The fuck? Okay. Da gehen wir da allen noch aufhelfen schnell, oder? Stimmt, einem langt. Hä? Helfen wir dem mit seiner komischen Pippi Langstrumpf-Frisur. So, hilft der andere da mal. Ah, voll schön in den Arsch stechen, geil, gut gemacht. Ich wusste, ihr seid anständig. Ja. Los, Arsch stechen. Stechen sie. Los, stich sie. Geil. Jetzt sind noch. Geil, Arsch stechen, komm. Voll in den Arsch, geil. Du bist ja eine Engel. Echt, du siehst scheiße aus. The fuck. Okay, ja gut. In dem Fall speichern wir da mal ab. Speichern. Und da würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Schönen Abend und gute Nacht.